Hallo zusammen. Hi everyone. Ich habe jetzt noch Restfarbe von meinem letzten Video. Das, wo nicht ganz drauf ist, so wie es aussieht. Ich muss ja schauen und bearbeiten. Mal sehen, ob ich es retten kann. Ja, yeah. I got the rest of the colors from my last video that you don't show ready. Then the camera goes out and I hope I can save this. And you can look this. Okay. Also wie gesagt, ich hoffe, ich kann es retten und dann könnt ihr es auch sehen. Dann zeige ich es euch auch. Beziehungsweise werde ich es davor dann einstellen. Okay. Was ich habe, schwarz und weiß, ohne Silikon, mit diesem Vinylkleber. I got black and white, without Silikon, with the Vinyl Glue, Vinyl White Glue. Und habe Karminrot, Gold, also das ist Dunkelrot, Entschuldigung, Dunkelgold und Primer Yellow, also dieses Gelb. Ja, yeah, I got Charmin Red, Deep Gold and Primer Yellow. Und möchte einfach mal was testen in diesem Bild. Mal sehen, was rauskommt. Ja, yeah, I want to test. And we look what's coming out. Okay. Also wie gesagt, weiß und schwarz ohne Silikon. White and black without Silikon. Make a dirty pouring with white and black. Also ich mache jetzt ein dirty pouring mit weiß und schwarz. Ja, der Keilrahmen ist 25 auf 25 cm. The canvas is 25 to 25 cm. Ups. Und den Rand habe ich einfach schwarz bemalt, damit die Farbe besser drüber läuft. Hier, prepare the edges, that the color flow better over the edges. Dass einfach die Farbe besser über den Rand läuft. Okay. Was empty, alles weiß ich aus. Okay. Nun mit Silikon, bisschen dreckig. Little dirty. Okay. Das wird ein Experiment werden. Das war so ein Experiment. Shit, what's up? Sorry, a little dirt. Ein bisschen Dreck drin. Ja, gut, ich hoffe, es stört nicht. Mal gut. Und wenn ich zu viel Farbe, jetzt sind ab. Okidoki. So, nun lasse ich einfach das Schwarz und Weiß außen rumlaufen. I let it flow the black and white out there. Okay. Und nun versuche ihn ganz langsam hochzuheben, dass sich eigentlich unter die Farbe mischt. Ja?
I lift it up slowly, then the colors go under the black and white. Okay. Don't go. Also nicht ganz. Okay. Ein bisschen mit dem Eis erfüllen, ein bisschen Musik rein, um die Bläschen wegzubekommen auch. Okay, hat nicht ganz geklappt, don't work, war das Ding, I work with this picture, ich arbeite jetzt mal ein bisschen mit dem Bild. Okay, jetzt lass es laufen. Let it flow. Not too much. Also nicht zu viel, sonst verliere ich mein Schwarz. Dann lose my black. Okay, war ein Versuch wert. Too colorful, also zu viel Farbe, finde ich. Too many colors. So, den Rest schwarz und weiß.
Gut. Was ich jetzt noch habe, ist Farbe. Und zwar, da steht schon eine Woche. Yeah, this color was for, I mixed this for 1 week. Oh, it's not good. It's from the nature glue. Das ist von dem Naturklebeblau, das lasse ich lieber weg. Das passt, glaube ich, nicht. Don't work. Okay. Nun schaue ich mal, dass ich hier noch ein bisschen was mache. Dann sieht es nicht ganz so langweilig aus. Ich hoffe, euch gefällt's. I hope you like it. Sehr gut. Yeah! Also ich finde es ganz gut. I like it. And now. Little heart, ein kleines Herz. Und da können wir noch was machen. Okay, nice. Also mir gefällt's. I like it. I hope you like it too. Yeah. Better than before. Also ich denke auch mal besser wie vorher. Okay. Ja, das ist okay. Also, okay. Kurz mit dem Heißluft füllen und etwas sichern. For the air bubbles, also für die Luftblasen. Und dann ist es okay. Gut, ich würde sagen, ich zeige es euch wieder von Nahem. Ich lasse noch 10 Minuten einwirken. Dann könnt ihr sehen. Ja, yeah. All that works. 10 minutes and then you can show it. See you, also bis gleich.
So Leute, bin zurück, I'm back. Wir können das mal von daheim sehen. Can show it from here. Also ich finde es ganz gut gelungen. Like it very much. Yeah, you can see the heart. Könnt ihr das kleine Herz sehen? Okay. Also gut. War ein Experiment. Aber ist doch noch gut ausgegangen. Ja, yeah, was ein Experiment. But think was nice. Gut, dann hoffe ich, dass es euch wieder gefallen hat. Ja, gerne Daumen hoch und schreibt mir in die Kommentare. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ja, yeah, I hope you like it. Give it a thumbs up and enjoyed you and then see you next time. Bye. Also, tschüss.